Servus zusammen. In dem Video schauen wir uns die eine Luftpumpe an, die CEAP18LI. Wie ihr sehen könnt, schauen wir uns den Durchmesser an, 8,5 cm ungefähr bis 9. Die Länge beträgt 14,5 cm. Und dann schauen wir uns noch die Grifflänge an. Der Griff ist sehr fein, muss ich sagen, fühlt sich gut an. Wie ihr sehen könnt, 17 cm ist es von ganz oben bis ganz unten. Also die Gesamtlänge bis zum Akku. Und jetzt schauen wir uns auch mal die Griffbreite an. Oben sind wir bei 6 cm, dann 5,5 ungefähr und ganz unten sind wir bei 4,5 cm. Da schauen wir uns an, wie die LED ist. Wie ihr sehen könnt, ist es eigentlich eine sehr helle LED, wirklich zufriedenstellend von der Helligkeit her, aber die Position ist einfach nicht richtig, der strahlt irgendwo hin, nicht da, wo man sie braucht. Ihr seht ein paar Meter weiter weg und der strahlt 1 Meter zu hoch. Das geht gar nicht, finde ich. Wenn ihr sehen könnt, Ziele nach unten, er strahlt genau nach vorn gegen die Wand. Also die LED ist einfach, der strahlt genau in die falsche Richtung. Sie ist zwar hell, aber bringt nicht viel, wenn man das nicht sehen kann, was man braucht. Da messen wir nochmal, wie hell die LED wirklich ist. Dafür tue einfach den Luxmeter genau auf die LED drauf und das gesamte Licht wird eingefangen. So kann man auch auf Lumen umrechnen. Man muss halt die Fläche wissen. Also wie ihr sehen könnt, sind wir da bei der LED und da messen wir das komplette Licht wird im Prinzip eingefangen. Fast das komplette. Ganz 100% geht es nicht. Aber wir sind da bei 14.480 Lux, was in Ordnung ist. Ist eigentlich hell eben, aber nur weil es eben falsch leuchtet, ist das schlecht. Da schauen wir uns die Lautstärke an. Wie ihr sehen könnt, bei 20 cm sind wir bei 97 Dezibel ungefähr. Da schauen wir uns nochmal die Pumpe genauer an. Wie ihr sehen könnt, hat man eben eine Funktion zum Aufblasen und eine zum Leeren. Oben ist der Durchmesser ca. 2 cm, da wo die Luft angesaugt wird. Und vorne ist eben nicht 100% rund, sondern so oval, ja, weil es eben teilweise dicker und teilweise ist die Öffnung größer, teilweise kleiner. Zur Seite ist sie kleiner, nach oben und nach unten hin ist sie etwas größer. Und ja, wie ihr sehen könnt, ist ungefähr der Durchmesser bei 1,8, 1,7 cm, je nachdem wie man es misst. Das jetzt nochmal, wie sie ausschaut. Ich bin wirklich super zufrieden mit der. Also haptisch super verarbeitet, der Griff ist gut. Die LED halt ist leider ein bisschen, ja, was heißt ein bisschen schlecht, ist leider. Ich weiß ja nicht, was man sich dabei gedacht hat, dass man die LED so positioniert und so einen Strahlungswinkel hat, dass es komplett irgendwo hinstellt, wo man es gar nicht braucht. Verstehe ich nicht. Das jetzt ist, man kann eben den Aufsatz auch oben befestigen und man kann dann eben die Luft heraussaugen. Fungiert halt wie ein Sauger mehr oder weniger, weil es dann die komplette Luft dann aussaugt. Das jetzt ist ein Versuchsaufbau, wie ich ihn gemacht habe. Da bei verschiedenen Abständen, bei 15, bei 10, bei 5 cm und bei 0 mit und ohne Aufsatz habe ich alles gemacht und nun zeige ich euch, wie die Werte ausschauen. Das ist das Wichtigste. Wie viel Luft wird denn überhaupt bewegt oder wie hoch ist die Geschwindigkeit auch, wie das rauskommt. Dann kann man auch den Luftstrom berechnen, indem man die Geschwindigkeit hat und den Durchmesser. So, das jetzt ist die einzelnen Werte. 15 cm, 10, 5 und 0. Mit Aufsatz und ohne Aufsatz. Ohne Aufsatz sind die Werte besser, weil eben es wahrscheinlich zum Widerstand kommt. Das zeige ich euch dann danach. Das jetzt ist auch die Lautstärken. 97 Dezibel und komischerweise bei 40 und 60 das gleiche Ergebnis. Finde ich komisch, kann nicht stimmen, aber das Gerät zeigt es an. Wir sehen können da mit dem einen Aufsatz die Ansauggeschwindigkeiten, mit verschiedenen Aufsätzen. Wie ihr sehen könnt, leistet die Luftpumpe viel weniger, wenn eben der Aufsatz da oben ist für die Luftmatratzen und solche Sachen. Nur 25,74 km/h werden angesaugt. Mit dem Aufsatz, der einen größeren Durchmesser hat, erhöht sich die Ansauggeschwindigkeit auf fast das Dreifache, 76,56 km/h. Gewaltiger Unterschied. Und dann schauen wir uns nur an, komplett ohne Aufsatz. Da sind wir eben bei 93,06 km/h. Das erklärt natürlich auch, wieso eben die Geschwindigkeit, die gemessene beim Ausgang, höher ist, wenn man eben den Aufsatz nicht oben hat,
weil der Motor eben mehr Luftdurchzug hat und somit auch mehr Luft rauskommt. Kommen wir nun zum Ausdauertest. Mit einem 2er Akku dauert es bei voller Leistung, also komplett ohne Aufsätze, 28 Minuten und 50 Sekunden, bis der Akku aufgebraucht ist. Mit dem kleinen Aufsatz, also mit dem kleineren, 33 Minuten und 35 Sekunden und mit dem kleinsten Aufsatz, der für Luftmatratzen, 52 Minuten und 40 Sekunden, also nicht ganz 60 Minuten wie angegeben, aber trotzdem sehr nah. Aber wenn es natürlich den Aussatz zum Wegblasen braucht, dann seid ihr nur bei einer halben Stunde ungefähr. Jo. So, kommen wir nun zum Fazit. Das Gewicht beträgt 340 Gramm. Ob das jetzt leicht oder schwer ist, werden wir in Zukunft sehen. Ich glaube, das ist relativ leicht, weil er halt einen dünneren Griff hat und die Maße nicht allzu groß sein. Lautstärke bei 20 cm beträgt 97 Dezibel. Ich finde das schon sehr laut, muss ich sagen. Also ohne Gehörschutz würde ich den nicht gern verwenden, weil manchmal verwendet man den, wenn man den Tisch abstauben will oder die Späne wegblasen will. Und dann ist es halt ziemlich nah am Ohr, also Gehörschutz aufsetzen. Ein sehr, sehr wichtiges Kriterium ist der Luftstrom. Das ist natürlich wichtig, wie viel Luft überhaupt bewegt wird. Das habe ich berechnet und wir kommen auf 44,7, also aufgerundet 45 Kubikmeter pro Stunde. Einheit gibt 670 Liter an. Wenn man das dann auf eben die Liter runterrechnet pro Minute, sind wir bei 636 Liter pro Minute, was sehr nah an der Angabe ist. Vielleicht ist ein Messfehler von mir oder sie haben zu viel angegeben, aber guter Wert. Preis von 40 Euro ist gerechtfertigt, finde ich, weil es gibt so einen von Ryobi und der kostet auch 40 Euro oder sogar ein bisschen mehr. Hat vielleicht 210 Liter pro Minute, ist ein Drittel, wenn das stimmt. Aber das muss ich natürlich in Zukunft testen. Dann gibt es Bosch Easy Inflate, haben sie neu ausgekauft. Der hat 530 Liter pro Minute oder sowas. Das wäre nah an dem. Natürlich kann es auch mehr oder weniger sein. Ich weiß natürlich nicht, das ist die Angabe. Dann gibt es auch Parkside, der hat 70 Kubikmeter pro Stunde, was wirklich sehr viel wert ist, werden wir jetzt testen in Zukunft. Der wird in 1-2 Wochen der Test online kommen. Und ja, ich hoffe, dass euch wieder gefallen hat. Ich bedanke mich fürs Schauen. Servus und ciao.